Wir haben endlich wunderschönsten Hochsommer. Das Wetter ist super, die Fische haben auch Bock, aber das Raubfischangeln im Sommer unterscheidet sich ziemlich stark von dem im Frühling, Herbst oder Winter. Deshalb gibt es hier meine Top 5 Tipps für Räuber im Sommer. Tipp Nummer 1 sind die richtigen Spots. Ganz anders als im Winter suchen die Fische jetzt natürlich das kühlere Wasser und vor allem das Wasser, wo viel Sauerstoff ist. Das heißt alles, wo viel Bewegung im Wasser ist. Wehre, Schleusen, die Buhnköpfe, wo viel Bewegung ist, ja, wo viel Wasser umgewirbelt wird. Im stehenden Gewässer natürlich steil abfallende Kanten, tieferes Wasser und vor allem Krautfelder. Krautfelder, absoluter Topspot. Dort finden Sie Schatten, Schutz, Futter, also alles, was Sie jetzt haben wollen. Sucht euch also unbedingt Kraut, egal ob es im fließenden oder im stehenden Gewässer ist. Tipp Nummer 2 ist so ein bisschen die Strategie, wie ihr jetzt die Fische findet. Und meiner Meinung nach müsst ihr dafür einfach viel Strecke machen. Denn anders als im Winter wieder, ist es so, dass die Fische jetzt einen viel schnelleren Stoffwechsel haben. Sie fressen mehr, aber sie ziehen auch viel mehr rum, sie schwimmen viel schneller umher und sind auch ganz schnell wieder vom Platz weg. Strecke machen, ja, Kanal, Spundwände abangeln, Steinpackungen abangeln, Krautfelder großflächig abfischen und einfach viel bewegen. Tipp Nummer 3 baut dann so ein bisschen auf Tipp Nummer 2 auf und das ist der richtige Köder. Und da geht es wirklich darum, einfach schnell viel Strecke abzusuchen und dafür eben die entsprechenden Searchbaits zu verwenden. Das heißt Chatterbaits, Spinjigs, Spinnerbaits. Es gibt so viele Sachen, die man schnell durchkurbeln kann. Crankbaits, ganz wichtig. Ein Gummifisch einfach mal ein bisschen über Bleit fischen, auch einfach mal schnell durchleiern, aber auch dieses schnell hoch und runter. Diese typischen Zuppelmethoden, auch für große Barsche, Free, Carolina und so weiter. Krebse am Grund geschliffen, ist für mich alles eher was im Winter. Funktioniert im Sommer auch ab und an mal, aber eben, wie gesagt, wesentlich besser im Winter und für Hecht gilt quasi das Gleiche. Tipp Nummer 4. Achtet darauf, jetzt die richtige Ködergröße zu wählen. Im Winter, wie eben schon erwähnt, ist der Stoffwechsel langsamer. So ein Hecht will sich da nicht so oft bewegen, genauso ein Zander oder ein Barsch. Das heißt, die fressen lieber einmal eine etwas größere Beute. Jetzt haben wir kleine Brut von so, die gerade erst geschlüpft ist, bis so, die dann vom letzten Jahr schon etwas größer wieder geworden ist. Und ihr müsst immer rausfinden, was die Fische gerade wollen. Natürlich wird ein Hecht jetzt eher nicht diese ganz kleine Brut jagen, in den meisten Fällen, aber trotzdem angelt nicht zu groß. Bei Barsch nehmt ihr so Köder von 5 bis maximal 10 cm, Zander auch mal ein bisschen kleiner, 10 cm bis so 12, 13 und beim Hecht diese klassischen 15, 17 bis hoch auf 20. Und der 5. und vielleicht sogar wichtigste Punkt, achtet unbedingt auf die Wassertemperatur. Alle Fische sind unterschiedlich, das heißt Karpfen, Welse können hohe Temperaturen gut ab, auch Zander und Barsche sind weniger empfindlich. Fische wie Forelle oder Hecht gehen schon bei relativ geringen Wassertemperaturen, das heißt beim Hecht so 18, 20 Grad, Forelle geht sogar schon so bei 15, 16 Grad los. Die vertragen das nicht mehr gut und gehen vielleicht drauf, wenn ihr sie zurücksetzt, wenn sie eben zu groß oder zu klein sind, ihr sie nicht mitnehmen könnt, nicht mitnehmen dürft, wie auch immer. Sucht euch große, tiefe, klare Seen, Flüsse mit entsprechender Strömung, die auch tief genug sind. Achtet auf den Sauerstoffgehalt und angelt nachhaltig. Nicht nur, dass ihr in diesen vielleicht sauerstoffarmen und zu warmen Gewässern schlecht fangt, sondern dass es auch wirklich nicht gut ist für die Fische.